Es geht weiter mit kleinen Verpackungen für Kokoskugeln. Du weißt schon, welche ich meine. Und zwar nach der Verpackung für 1 und für 2 zeige ich heute die für 3 und beim nächsten Mal schon die für 4. Da siehst du sie. Jo, wie das geht? Bleib dran und sei gespannt. Es geht sofort los. Hallo und herzlich willkommen in meiner Kreativwerkstatt. Schön, dass du dabei bist. Ich bin Angela von der Stempelfamilie. Ich bin unabhängige Stampin'-Up-Demonstratorin. Und da es jetzt im Juli Designerpapiere teilweise besonders günstig gibt, ich verlinke dir das, wo steht, welche neuen Designerpapiere das sind, zeige ich dir noch eine Verpackung genau damit. Und zwar verpacke ich ja diese kleinen Kokoskugeln im Moment besonders gerne. Hier ist 1, hier sind 2 drin. Und hier sind 3 drin. Und das Tolle an dieser Verpackung, das fiel mir irgendwann mal nachts ein vor dem letzten Workshop, das ist zum einen eine Verpackung. Und wenn ich das aufmache, dann ist das auch eine Karte, eine Grußkarte. Und dann nennen wir das Ganze doch einfach Boxcard Kokosmatte, weil Kokos kommt rein und das Ganze sieht ja so ein bisschen aus wie eine Matte. Jo, und wie ich die gebastelt habe, das zeige ich dir jetzt. Ich verwende auch heute nochmal das Designerpapier von Hand gemalt. Das ist zum Beispiel eins dieser mit 15% Rabatt Sonderaktion Angebote. Davon brauche ich ein Stück in 10 x 15 cm. Außerdem ein Stück in Weiß, Grundweiß in 10 x 15 cm und ein Stück Farbkarton in 17,5 x 17,5 cm. Und mit dem fangen wir auch gleich an. Du siehst hier vielleicht, ich glaube, ich mache mal ein bisschen Platz. Also ich lasse die von Hand gemalt da, dann siehst du die alle. Hier siehst du ein Set, wo mir nur noch die 4. Verpackung fehlt. Da habe ich das Designerpapier selbst gestempelt und wie ich das gemacht habe und gebastelt habe, da zeige ich dir das Papier und die Schachtel für die 4 Kokoskugeln. Du weißt schon welche, zeige ich dir dann in einem Video zusammen demnächst. So, Platz gemacht. Leider mal leer räumen und jetzt schaue ich mal auf meinen Spicker. Die Zahl für unsere Faltung ist in dem Fall 3,5. Und zwar nehme ich mir die erste Seite, scheide ich jetzt mal die, es ist ja 17,5 x 17,5, also quadratisch. Bei 3,5 eine Falzlinie und gegenüberliegend genauso bei 3,5. Und dann nehme ich das Ganze einmal um 90 Grad gedreht und gehe in die andere Richtung, lege mal hier an 3,5, 7, 10,5, 14 und dann müsste hinten bei 17,5 natürlich nochmal 3,5 übrig bleiben. Das ist auch schon der ganze Zauber. Falzbein, jetzt die Linien ordentlich falzen. In die eine Richtung und alle in die andere Richtung. Und das wird wie ein Würfel zusammengeklappt, also alle in eine Richtung. So, jetzt nehmen wir unser Designerpapier, das in 10 x 15 cm und brauchen natürlich nochmal den Papierschneider und schneiden das in 3 cm Streifen. 1, 2, legen es gleich so nebeneinander hin, dann stimmt das Design. 3 und nochmal bei 3, schön gerade, und dann haben wir 5 Felder und die kleben wir jetzt außen drauf. Der Reihe nach einfach einmal durchgeklebt. Am besten die Richtung behalten, aber das kannst du natürlich auch anders machen. Das ist doch ähnlich wie beim Stempelnerd. Der hat letztens auch ständig leere Büchsen gehabt. Ich lege mal 2 aufeinander und ziehe sie schnell wieder auseinander. Und dann kann ich die hier gut gleich mit einem Satz aufkleben. Jetzt stimmt die Richtung noch. Ja, stimmt. 2. Nehmen wir mal die andere Büchse. Wir werden ja noch keinen neuen anfangen müssen. Aber ich glaube, die klingt voller. Klebespitze ab. Und dann geht es weiter. Nummer 3. Dann denken, nicht verdrehen. Nummer 4 decken wir oben drauf.
bisschen hin und her bewegen, abziehen, kleben und kleben. Und du siehst schon, das Design ist jetzt praktisch unterbrochen, aber geht der Reihe nach. Und das letzte Feld. Gut verteilen. Haben wir das auch. Fertig. Außen schon fertig und jetzt wird noch ein bisschen geschnippelt. Und zwar, ich schneide jetzt auf dieser Seite nur das erste Feld, hier anfangend ein. Und von der anderen Seite schneide ich jetzt bis zu diesem zweiten. Ein Feld, 2 Felder, 3 Felder und das mache ich hier drüben genauso. Und hier bleibe ich nochmal und schneide 2 Felder ab. Du könntest natürlich die Box nun, die du so fertig hast, zusammenkleben. Das hier innen reinkleben und fertig ist das. Strick drum, gut ist. Du könntest auch mit Magneten arbeiten. Das machen wir jetzt. Und zwar klebe ich hier auf diese Seite. Habe ich nur noch einen hängen, dann muss der halten heute. Einen Magnet mittig auf. Und die Faltung geht so zusammen. Ich schiebe das auch mal gleich hier rein. Und hier kommt die andere Seite drauf. Und wenn ich das so rumklebe, dann habe ich die praktisch mit viel Papier zwischen. Die werden nicht ausreißen. Hier wird einfach überklebt dann nachher mit einem Motiv. Ja, und dann ist der Magnet versteckt. Und sicher, denn hier kommt ja gleich unsere Karte rein. Also nochmal, du könntest das hier einfach zusammenkleben und hättest dann trotzdem so eine Wickelbox, nennen wir sie mal. Aber ich möchte ja diese Boxcard haben. Also Boxcard, Kokosmatte, wie gesagt, wäre jetzt meine Idee. Wenn du einen anderen Namen hast, immer her damit. Ich habe das zweite Stück Farbkarton, diesmal ja in Grundweiß, in 10 x 15 cm und das bestempel ich mir jetzt. Und dafür nehme ich mir, passend zu diesem wunderbaren Produktpaket von Handgemalt, dieses Stempelset Handgemalte Blüten, dem habe ich noch gar nicht so viel gemacht. Ich nehme mal diesen Stempel, das ist hier oben der, und lege ihn mir auf einen Stempelblock. Reicht der schon? Ja, der reicht, weil ich will ja, ich überlege gerade, welche Seite, was will ich eigentlich? Welche Seite will ich? Ich glaube, ich will hier diese. Okay, und ich stempel jetzt mit Memento so ein bisschen Randgestaltung. War nicht zu viel gedreht, weil wir werden das dann gleich kolorieren. Ja, das wird ja die Grußkarte. Ein Element. Und das hier so. Das sieht eigentlich gut aus. Bin ich ja schon mal ganz zufrieden. Und sowas vorher nicht ausprobiert. Das ist ja immer so ein bisschen spannend. Aber wir nehmen das Memento gleich noch. Ich habe mir überlegt, das Ganze wird ein Vielen Dank. Nehmen wir endlich mal den großen Vielen Dank Stempel hier. Wir hätten jetzt natürlich dann auch ganz viele kleine nehmen können. Und dann noch Vielen Dank für und du bist ein Goldstück und was nicht alles. Aber ich mache das jetzt mal so rum. Das Vielen Dank geht hier in die Mitte. Immer noch nicht gestempelt, also erstmal auf die Unterlage und dann setze ich es genau hier mittig rein. Ohne zu wackeln. Sieht super aus. Einmal den Stempel putzen und ab ins Körbchen. Jo, und jetzt machen wir hier aber weiter am Motiv. Und zwar gibt es hier in dem Stempelset Blüten. Und ich versuche das einfach, ob das funktioniert. Ich nehme die in Papaya, weil außen drauf ist es auch das Stück Designerpapier mit viel Papaya. Nehmen wir hier mal einen Stempelblock und arbeite mit dieser Blüte, denn das müsste die größte sein. Schauen wir uns das mal an, das sieht gut aus. Und dann setze ich die hier einfach so ein bisschen wischiwaschi rein. Das muss ja nicht bündig sein,
Abgesehen davon wird es bei jedem mal besser, wie ich gerade sehe. Also Empfehlung, ein bisschen vorher üben. Aber es passt eben wunderbar zu diesem Designerpapier, wo das auch so, ja, von Hand gemalt heißt es ja nun mal, so drüber gestolpert ist, also so drüber gestreut. Was haben wir noch für eine? Wir nehmen mal die mit den beiden. Ich glaube nämlich, die kommt hier auch drin vor. Das müsste das sein. Ja, kann man machen. Zeige das dann mal gleich hoch und habe das Gefühl, es passt gut zum Designerpapier außen. Und das ist ja in gewisser Weise Sinn der Sache. Macht es bitte auf saubere Finger. Notfalls ein Läppchen unterlegen. So. Hier ist noch eine Blüte. Dann haben wir noch die ganz große. Auch die nehmen wir noch. Jetzt schaue ich mal und bleiben bei Papa. Ne, wir könnten das doch mal mit, wie heißt es? Abendblau. Warum nicht? So, haben wir sie schon ausgepackt? Ne, noch nicht. Da ist sie, die ganz große Blüte. Wir schauen mal, ob das da so irgendwo eine Blätterei gibt, die da reinpasst. Ich nehme mal die. Das passt. Das passt schon. Ja, warum nicht? Da muss man jetzt ein bisschen Fantasie walten lassen. Aber das sieht eigentlich ziemlich cool aus, wenn du mich fragst. Das ist ja der Moment, wo ich geradezu verliebt bin in diese Stempelei. Und Fets macht's. So, was fehlt noch? Ein bisschen Grün. Also nehmen wir das größere Blatt. Ne, wir nehmen das kleinere Blatt. Das kleinere Blatt und in dem Fall da eben auch wäre das Gartengrün mehr. Moment, schauen wir uns mal. Gartengrün. Minzbarkrone ginge auch, aber auf meinem Bogen ist doch Gartengrün vordergründig, also setze ich das jetzt mal hier drauf. Das Gefühl habe, da passt noch was, setze ich das auch ohne Stempelabdruck zwischen. Nehme auch hin und wieder den zweiten Abdruck. Warum nicht? Oh ja, das kann man gut machen. Und dass dir dann auch so gefällt wie mir. Ja, um einfach die Menge an Grün hier ein bisschen aufzufüllen, habe ich da überall so ein bisschen zwischengesetzt, auch da, wo eventuell gar keine Motive sind. Ich zeige dir das jetzt. Schau mal, ob dir das auch gefällt. Es passt schon mal ziemlich gut zu dem Designerpapier. Du siehst, ich hätte bei dem Blau eventuell einen Abdruck auch nur nehmen können. Aber grundsätzlich macht das doch einen recht guten Eindruck, finde ich. Ja, ich lasse das so. Manchmal ist es ja auch weniger als mehr. Das Papier kommt weg. Und mit diesem Papier mache ich jetzt das gleiche wie mit dem anderen. So, wir machen das nochmal auf. Schleudern mal die Teile beiseite. Ich würde es auch so rum reinstempeln wollen. Also schneide ich jetzt mein Papier auseinander. Wieder bei 3 cm Streifen, 5 Stück. 1, 2, 3. Ja, schneiden. Ach, noch schneiden. 3. Notfalls zwischendurch die Hände waschen. Du weißt warum. Also bei mir ist schon wieder fast Land unter. Ja, das passt super. Und du siehst, ich bin fast in die Mitte gekommen. Und jetzt lege ich das schon mal passend hier auf, damit da nichts schief geht. Und die Schrift ist zu lesen, obwohl sie unterbrochen ist. Ja, passt perfekt. Jetzt wieder eine Runde kleben. Und du siehst, auch diese Verpackung geht ähnlich schnell wie Nummer 1 und Nummer 2. Nummer 3 also fast genauso schnell. Und Nummer 4 ist kein großer Unterschied. Auch wenn die Schachtel dann größer ist. Da braucht es ein bisschen mehr Zeit, aber die Welt. So. Immer schön schnell kleben.
Gegendrücken, haben wir beide Seiten gut verteilt. Ja, und so kriegst du da, ich könnte es völlig anders gestalten, aber auch große Texte unter, obwohl sie zerschnitten sind. WordPress. Ja, jetzt packen wir mal gleich um. Die netten Kokoskugeln, du siehst, sieht super aus innen. Also ich finde es super, außen auch schicki. Eine Verpackung, die gleichzeitig eine Karte ist, ähnlich wie mit meiner Badesalzverpackung mit den Schildkröten. Ja, und das Ganze zu. Magnet hält, wunderbar. Außengestaltung, ja, 1000 Möglichkeiten würde ich sagen. Ich mache das wie folgt. Ich nehme jetzt mal hier ein Feld in Papaya, klebe das mit Abstand auf, so dass es durchaus mittig ist, warum nicht. So, klebe ein weißes drüber und habe mir mit Stempelset und Stanzen schon mal ein paar Elemente angefertigt. Die habe ich hier ausgestanzt. Du siehst, die Blätter sind so ausgestanzt. Diese Blüten auch im Farbkarton, also in Papaya. Und hier habe ich nochmal gestempelt. Ist total schicki, diese Blüte. Ich zeige das mal hoch. Diese zwei Elemente zusammengesetzt und man kann es dann zusammen ausstanzen. Das wird mein Mittelelement sein. Und da drin ja ein fettes Dankeschön steht. Könnte hier außen zwar noch für dich draufstehen, aber ich lasse das. Ich mache da nur ein Motiv und eine Schleife. Da habe ich hier dieses tolle Papaya-Band. Eine Schleife in der Luft. Funktioniert auch. Grundsätzlich geht alles. Auch bei Schleifen. Schön kurz und knapp, dass wir nicht haben. Und ziehen. Wichtig ist, Ohren schön hochstehen. Wie beim Häschen. Hier hoch. Dann nehme ich hier einen Luratz. Ja, hier so schön auf der Reihe. Wenn man übrigens zwei nimmt, dann hält es besser und dreht sich auch nicht mehr. So meine Idee. Lege ich aber noch beiseite, weil ich muss noch ein bisschen kleben. Also diese Blüte ist ja mein Hauptelement, klebe ich schon mal zuerst auf, so ein bisschen nach oben. Und dann setze ich da unten ein paar Blätter hin. Drüber und dran. Ich könnte auch den Präzisionskleber nehmen, mache ich auch. Wichtig ist, dass man den dann wieder gut zumacht. Hier muss er aufgedreht werden und da ist oben so eine Nadel, so eine Pieksnadel. Mit dem wird er dann wieder gut verschlossen. Kann ich immer nur nicht machen, wenn das Video läuft, weil dauert ewig bei mir. So, und diese Elemente entweder mit Abstand oder eben auch direkt drauf. Setzt mal so ein bisschen auf die Lücken und passt ja genau zu diesem Motiv. Gibt da noch so schönen Bling Bling, den suche ich gleich mal. Letzte Blüte und dahin. Schleife, hat da die Klebepunkte, kommt dahin. Uiuiui. Mann, ist das schick. Das mache ich gleich zu, und zwar das mit dem, das mit dem. Und guck mal, ob ich den Bling Bling finde, ansonsten denkst du dir den. Habe ich wahrscheinlich bei einem anderen Projekt. Denken wir uns, hier noch ein kleines Glitzersteinchen drauf und fertig ist die Verpackung für 3 Stück mit vielen Dank innen drin. Jo, und das ganze Set nochmal. 4 Verpackungen für die kleinen Kokoskugeln. Ja, fertig mein Projekt. Ich hoffe, es hat dir gefallen. Dann gib mir einen Daumen hoch. Abonniere meinen Kanal gerne, wenn du es noch nicht getan hast. Und klicke am besten auf die Glocke neben dem Abo-Button. Dann verpasst du keine meiner weiteren Anleitungen. Informationen stehen unten in der Beschreibung. Mein Blog, mein Shop und die News. Alle Maße auch auf meinem Blog. Hier geht es weiter mit noch mehr Anleitungen und Tipps. Also bleib dran und sei gespannt. Bis gleich in meinem nächsten Video. Ich freue mich auf dich. Deine Angela von der Stempelfamilie.